Motorradrennfahrer Marc Marquez fährt nicht nur auf dem realen Asphalt Bestzeiten, sondern auch in der virtuellen Simulation MotoGP 17. Dabei hat der im Jahr 2014 als Newcomer des Jahres ausgezeichnete Sportler einige Tipps und Tricks parat. Die sollten sich gerade all jene Spieler zu Herzen nehmen, die sich in der MotoGP eSport Championship versuchen und sich der Strecke Circuito de Jerez stellen müssen. Denn einige Kniffe können helfen, die eigenen Bestzeiten zu schlagen. Direkt beim Start sollte bis in den fünften Gang alles aus der Maschine herausgeholt werden. Bei der ersten Kurve müsst ihr dafür natürlich umso stärker abbremsen. Schon die nächste Kurve gilt als eine der kritischsten Stellen auf diesem Kurs. Zweiter Gang und ein sauberes Verlassen der Kurve sollten diese Gefahr lösen können und gleichzeitig die dritte Kurve spielend leicht umfahren. Die sogenannte Sito-Pons-Kurve ist eine der längsten Kurven auf dieser Strecke. Ausdauer und ein dritter Gang sollten hier aber ein scharfes Befahren im Inneren der Kurve ermöglichen, um aus dieser mit Vollgas wieder herauszukommen. Und nun heißt es, gib Gummi, haut die Maschine bis zum sechsten Gang voll aus und genießt die längste Gerade auf der Circuito de Jerez. Doch Vorsicht, bei der nächsten Kurve wird wieder hart gebremst und das bis in den zweiten Gang runter. Bleibt bei dieser Geschwindigkeit und wechselt höchstens in den dritten Gang, wenn ihr auf die nächste Kurve trefft, sonst haut es euch hier schnell raus. Danach könnt ihr wieder etwas mehr Gas geben. Lasst euch nun von den aufkommenden Fans an der Seite nicht ablenken, zweiter Gang und ihr saust an der Menge vorbei. Schafft ihr diese und die darauffolgende Kurve, habt ihr vielleicht schon eure Bestzeit erreicht, sodass die finale Kurve schon über eure Platzierung auf dem Podest entscheidet. Fahrt auch diese im zweiten Gang und tretet gegen Ende das Gaspedal nochmal so richtig durch. Solltet ihr diese Tricks beherzigen und fleißig üben, meistert ihr sicherlich schnell die Circuito de Jerez. Viel Spaß!